بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومرحبا بكم في هذه الموعظة القصيرة التي سنتحدث فيها أولا باللغة العربية، ثم ننتقل إلى الترجمة إلى اللغة الألمانية. Liebe Geschwister, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh und herzlich willkommen zu diesem Kurzvortrag. Wir werden inshallah zunächst auf Arabisch diesen Kurzvortrag halten und dann ungefähr in einer Viertelstunde inshallah die Übersetzung auf Deutsch erwähnen. Ahibati fillah, اقتربنا من منتصف شهر شعبان، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يعيننا على ذكره وشكره وحسن عبادته. وبهذا نقترب من شهر رمضان، هذا الشهر المبارك. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبلغنا رمضان، وأن يجعلنا من عتقائه من النيران، وأن ييسر لنا قيام رمضان وصيام رمضان إيمانا واحتسابا. إخوتي وأخواتي في الله، كل إنسان ينتظر موسما معينا يتهيأ لهذا الموسم، وينظر ما هي التدريبات والتحضيرات التي يحتاجها. فلو أن تاجرا ما علم بأن موسم تجارة قد اقترب وحان، فلا شك أنه سوف يقوم بكل ما يلزم حتى ينجح في هذا الموسم، وحتى يربح الربح الوفير. وهكذا إخوتي في الله وأخواتي في الله مع موسم رمضان، ها هو قد اقترب، ولذلك لابد أن نبحث عن الأشياء التي نريد أن نربحها في رمضان، كما يفعل التاجر حينما يقترب موسم التجارة. ولذلك جعل الله سبحانه وتعالى بعض المسائل كالتهيئة وكالتحضير لشهر رمضان. من ذلك أن في ليلة النصف من شعبان يغفر لجميع المسلمين، إلا كما ذكر النبي صلى الله عليه وسلم المشاحن، وكذلك غير المسلمين ممن لا يؤمن بالله عز وجل. قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: إن الله تعالى ليطلع في ليلة النصف من شعبان فيغفر لجميع خلقه إلا لمشرك أو مشاحن. وهذا الحديث، وإن كان بعض علماء الحديث ضعفه، إلا أن البعض الآخر حسنه، ومضمون الحديث لا شك أنه صحيح بإذن الله سبحانه كما سنرى. فمجموع طرق الحديث والروايات الكثيرة التي هي موجودة بالنسبة للنصف من شعبان يقوي بعضها بعضا، كما ذكر ذلك الإمام الألباني رحمه الله تعالى وغيره من أهل العلم. المهم بالنسبة لنا أحبتي في الله أن نفهم أو أن نتساءل، لما جعل الله عز وجل موسم رفع الأعمال، كما ذكرنا في الدرس الماضي أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصوم شعبان كله، أو كاد أن يصوم شعبان كله، كما قالت عائشة رضي الله عنها، قال: لأن الله يرفع فيه الأعمال، ويحب النبي صلى الله عليه وسلم أن ترفع الأعمال وهو صائم. إذن فرفع الأعمال في شعبان، لما جعل الله عز وجل هذه الميزة لهذا الشهر الكريم؟ لأنه يأتي قبل رمضان، أي لابد للمسلم أن يهيئ نفسه، وحتى تكون للمسلم أو يكون للمسلم هناك حافز
جعل الله عز وجل هذا الفضل وهذه الميزة لهذا الشهر المبارك ألا وهو شهر شعبان. فالذي يريد أن ينجح وأن يفوز وأن يربح في رمضان، هل يدخل إلى رمضان وهو قاطع للرحم، وهو قاطع لصلته مع إخوانه من المسلمين؟ لا شك أن هذا الإنسان لن يربح، فإن النبي صلى الله عليه وسلم قد بين أن في سائر السنة لا ترفع أعمال الناس الذين فيما بينهم شحناء وبغضاء، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم أن الأعمال ترفع كل اثنين وكل خميس إلا المشاحن، أي إلا الذي بينه وبين أخيه أو بين إخوانه وأخواته قطيعة، أولئك يدعهم الله عز وجل ولا يقبل أعمالهم. إذن فالأحاديث الصحيحة تثبت أن الأعمال الصالحة لا يقبلها الله سبحانه وتعالى ولا يرفعها إذا كانت من أناس بينهم وبين إخوانهم من المسلمين شحناء وبغضاء. فأكد الله سبحانه وتعالى هذه القضية المهمة قبل رمضان حتى لا ندخل رمضان وقلوبنا متنافرة ومتباعدة، وقلوبنا ينتابها البغضاء والشحناء، بل لا بد من تصفية القلوب قبل دخول رمضان، فهو الشرط الأول من شروط النجاح في شهر رمضان. فمن أراد أن يربح الربح الوفير في رمضان فلا بد له أولا أن يصل رحمه، وأن يصل من قطعه، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: صل من قطعك واعطي من منعك. فهذا هو هدي النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. لكن بعض الناس أحبتي يتكاسل ولا يأتي في السنة كلها إلا إلى بعض الليالي أو بعض الأيام ليحييها، ولكن هذا لم يثبت عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم بالنسبة لشهر شعبان، بل إن النبي صلى الله عليه وسلم كان يحيي ليله دائما، وكان يصوم من شعبان أياما كثيرة، فلذلك لا ينبغي للمسلم أن يقتصر على ليلة أو على يوم. هكذا لن تغير نفسك. هذه النفس الأمارة بالسوء أحبتي لا ينفع معها القطرة الواحدة في السنة، ولكن تنفع معها القطرات العديدة طوال السنة. ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: خير الأعمال أدومها وإن قلت. فنقول للأحبة الذين يريدون أن يقيموا مثلا الليلة في النصف من شعبان، نقول: عوض ذلك لو كنت تقوم ركعتين بركعتين كل ليلة لكان أنفع ولكان أفضل لقلبك، وهذا سيزيل الران من قلبك. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يطهر قلوبنا. كذلك الذي يصوم يوما واحدا مثلا في شعبان، نقول له: أولا لم يكن هذا هدي النبي صلى الله عليه وسلم، وكذلك لم يكن هدي الصحابة. لماذا لم يكن هدي الصحابة؟ لأن هذا الأمر لن يزيل هذه الغشاوة من قلبك، ولن يفتح هذا القفل الذي هو على قلبك، ولن يزيل هذا الران الذي غم قلبك، بل إن الذي يزيل هذه الأمور هي القطرات الإيمانية المتتالية. فصم بعض الأيام، وكذلك قم بعض الليالي، وإن كنت لا تستطيع أن تقوم كل ليلة فما لا يدرك كله لا يترك جله. الذي لا يستطيع أن يصل إلى كل الأشياء لا ينبغي أن يدع أكثر الأشياء،
بل لا بد له أن يقوم ما بوسعه ويبدأ خطوة بخطوة بإذن الله سبحانه وتعالى. إذن هذه المسألة الأولى أحبتي في الله، إن هذا الشهر لا بد فيه من إصلاح الأنفس وإصلاح الصلة كذلك مع الغير، لا تدع هذا اليوم ينقضي إلا وقد اتصلت بكل من بينك وبينه شحناء وبغضاء. ابدأ أنت، سارع أنت إلى مغفرة من الله عز وجل ورضوان وجنات تجري من تحتها الأنهار، كن أنت المبادر حتى تكون أنت أول من يدخل الجنة في زمرة الحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام. المسألة الثانية أحبتي في الله هي ما الذي ننتظره من رمضان؟ إن التاجر إذا أراد أن يهيئ نفسه لموسم التجارة فلا شك أنه يفكر، ما الذي أريد أن أربح؟ ما هي البضاعة التي ربما أبيعها أكثر؟ ما هو الموقع الذي ينفعني أكثر؟ وهكذا دواليك يرتب أموره ويجعل هناك أولويات على أساس ماذا؟ على أساس الأرباح، له تصور، هل أريد أن أربح 1000 أم 100 أم 100 ألف؟ لا شك أن التاجر لا يدخل هكذا دون أي فكرة. وكذلك أنت أيها المسلم، ما الذي تريده من رمضان؟ ما هي الأرباح التي ترجوها من خلال رمضان؟ فالسؤال المطروح، لماذا تصوم؟ اسأل نفسك الآن قبل بدء الموسم، لماذا تصوم؟ وهذا الأمر أحبتي يشيرنا إلى أهمية النية. النية أي القصد، أي السبب الذي من أجله تقوم بعمل ما. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى. إذن أنت ستربح على قدر نيتك، إنما لكل امرئ ما نوى، أي لكل إنسان الثمرة حسب نيته. فالذي يريد أن يربح كثيرا ينوي ذلك، لا شك أن جهده سيكون أكثر. ولكن الذي يرضى بالدون ويرضى بالقليل، لا شك أنه سيكون جهده أقل. ولا شك أن المسلم لا ينبغي أن يرضى بالقليل من رحمة الله ومن كرم الله ومن فضل الله عز وجل، بل لا بد أن نسأل الله عز وجل من فضله. وإذا سألتم الله فاسألوه الفردوس الأعلى، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. النية أحبتي كما ذكر أهل العلم مثل آلة. تصور معي لو وجدت آلة تضع فيها الورق العادي، الورق الذي نكتب عليه، تضع فيه ورقا ثم يخرج لك ذهب. تصور أنت لو وجدت هذه الآلة، لو وجدت أنت تضع أي شيء لا قيمة له، ورق أو أي شيء ليس ثمينا، ثم إذا به يخرج من الجهة الأخرى من الآلة يخرج ذهب ولؤلؤ ومرجان، أشياء ثمينة جدا. هذه هي النية. النية هي آلة تجعل الأعمال العادية إلى ذهب ولؤلؤ ومرجان. أنت تترك الطعام، تترك الطعام، طيب وما النتيجة؟ أن تنال الثواب من الله سبحانه وتعالى. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. أجر الصبر أي تركك للطعام والشراب وللجماع، هذا ثمنه عند الله عز وجل، ثوابه الأجر الوفير. وإذا كان الغني جل وعلا الكريم سبحانه الودود لم يذكر حد الثمن وقيمة الثمن، فتستطيع أن تكون متيقنا أنه ثمن عظيم وكبير وجزيل بإذن الله سبحانه وتعالى. ولذلك وفي الختام أحبتي، حينما يتساءل الفقهاء ساداتنا رحمهم الله تعالى عن حكم النية في رمضان، أتجزئ النية في أول الصيام، في أول رمضان، لسائر أيام الصيام أم لا؟ أو أنه يجب أن تنوي الصيام في كل يوم
مرة أخرى من جديد. نحن لا نريد هنا أن نتطرق إلى القضية الفقهية، نريد أن نبحث هذه المسألة من جانب وزاوية إيمانية، من جانب نزكي به أنفسنا. نقول لا شك أن على الإنسان أن ينوي الصيام كل يوم. لماذا؟ لأن النية أحبتي ليست فقط أن تقصد أنك ستمتنع عن الطعام والشراب والجماع عن شهوتي البطن والفرج، وإنما النية كما أسلفت هي أن تضع نصب عينيك ما هي الأرباح التي تريد أن تنالها. لماذا نصوم أحبتي؟ أولا نريد أن نعتق من النار، اللهم أعتق رقابنا من النار. هل جعلت هذا في حساباتك وأنت تستقبل شهر رمضان؟ أول مسألة أحبتي نريد النجاة من النار، والنبي صلى الله عليه وسلم بين لنا أن الله جل وعلا يعتق في كل ليلة رقابا من النار. اللهم اجعلنا ممن تعتق رقبتهم في أول ليلة من النار يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع رقابنا تدخل نار جهنم، اللهم أنقذنا من نار جهنم يا حي يا قيوم. وقد ذكرت في درس سابق أن معنى النجاة من النار أن الله يهديك في سائر حياتك إلى حياة في طاعة وفي استسلام لله جل وعلا وفي تقوى. فإذا نريد العتق من النيران، فالذي يريد هذا الثواب لا شك أنه سيهيئ نفسه تهيئة مناسبة. أما الذي لم يجعل العتق من النيران سببا أو غاية من صيامه فلا شك أنه سيقترف الذنوب والمعاصي ولا يهيئ نفسه حتى يصل إلى هذه الدرجة العظيمة الرفيعة. وهناك نيات ومسائل أخرى تتعلق بالصيام نتحدث عنها بإذن الله جل وعلا في لقاء آخر. وخلاصة هذا اللقاء أحبتي هي دعوة لتصفية القلوب قبل دخول شهر رمضان حتى نستقبل هذا الشهر العظيم، وليس بيننا وبين أحد من المسلمين شحناء أو بغضاء. اللهم طهر قلوبنا، اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم حبب ذات بيننا، اللهم اهدنا سبل السلام. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Liebe Geschwister, noch einmal Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh und herzlich willkommen zu diesem Kurzvortrag. Wir sprechen heute, liebe Geschwister, darüber, dass der Monat Ramadan naht und die Brise dieses Monats schon zu erkennen ist. Ya'qub alayhi salam hat den Duft seines Sohnes vernommen aus einer Riesenentfernung, als die Karawane sich aufmachte zurück zum Vater von Yusuf, eben zu Ya'qub alayhi salam. Und da sagte er, ich vernehme den Geruch meines Sohns Yusuf. So ist es, liebe Geschwister, mit Liebenden. So ist es mit Sehnsüchtigen. Wenn sie darauf warten, dass ein Gast naht, dann vernehmen sie ihn schon aus weiter Entfernung. Und genauso sollte ein Herz eines Muslims sein, wenn dieser Monat Ramadan nun naht, dass dieses Herz diesen Duft, diesen Segen dieses Monats vernimmt. Und das ist die Frage, liebe Geschwister, sind wir so oder haben wir den Duft des Ramadan, diese Brise, noch nicht vernommen? Hier einige Aspekte, liebe Geschwister, zur Vorbereitung auf Ramadan, die hier wichtig sind. Allah subhanahu wa ta'ala hat den Monat Sha'ban, in dem wir uns befinden, mit Vorzügen ausgestattet, die eine Vorbereitung darstellen auf den Monat Ramadan. Dazu gehört, wie wir bereits in einem vorherigen Vortrag erwähnt haben, dass die Taten der Diener emporgehoben werden im Monat Sha'ban, im Monat Sha'ban,
Und Allah subhanahu wa ta'ala nimmt diese Taten auf, außer wie der Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, Menschen, die in Zwietracht sind, also die Streit haben, die keinen Kontakt miteinander haben, oder eben Nicht-Muslime, die nicht an Allah subhanahu wa ta'ala glauben, deren Taten werden im Jenseits nicht belohnt, also wird Allah azza wa jal ihre Taten nicht emporheben. Das ist ein Aspekt, liebe Geschwister, den Allah subhanahu wa ta'ala hier im Monat Sha'ban festgelegt hat und bestimmt hat, damit wir uns reinigen, bevor wir den Ramadan empfangen. Denn es kann nicht sein, dass wir mit Herzen, die voller Hass, voller Abneigung und voller Zwietracht sind, dass wir diesen edlen Monat empfangen. Wir müssen unser Inneres reinigen. Wir müssen die Beziehungen zu den anderen glätten. Wir müssen unsere Geschwister lieben. Und wie gesagt, das bedeutet nicht, dass wir Gefahren auf uns nehmen. Nein, sondern es gibt einen Mindeststandard an Beziehung und das ist, dass man sich gegenseitig begrüßt, wenn jemand erkrankt, dass man ihn besucht oder ihm hilft, so gut es geht, wenn jemand verstirbt, dass man die Bestattung, dass man dieser Bestattung beiwohnt, natürlich in Zeiten von Corona, so gut es geht, möge Allah subhanahu wa ta'ala dieses Virus von dieser Welt verbannen und möge Allah subhanahu wa ta'ala uns alle bewahren und die Erkrankten heilen. Das heißt, es gibt eine Mindestbeziehung, die vorhanden sein muss. Es darf nicht sein, dass nach einem Streit kein Kontakt wieder herrscht. Nach einem Streit müssen die Herzen wieder vereint werden. Und also das muss spätestens, allerspätestens im Monat Schaban sein, damit du mit gesundem Herzen Ramadan beginnst. Mit einem kranken Herzen, voller Hass, erfülltes Herz, wirst du Ramadan nicht genießen und du wirst auch nicht den Gewinn erzielen, den du dir eigentlich erhofft hast. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, Allah schaut sich in der Hälfte des Schaban, in der Nacht zur Hälfte des Schaban, die Menschen an, so vergibt er der gesamten Schöpfung. Er vergibt der gesamten Schöpfung außer einem Götzendiener, also das heißt, das ist ein Oberbegriff für alle Nichtmuslime, oder Menschen, die Zwietracht haben, also die Streit haben, also die sich meiden, die keinen Kontakt mehr haben, die den Kontakt gebrochen haben. Dieser Hadith ist zwar bei sehr vielen Hadith-Wissenschaftlern nicht authentisch eingestuft, Al-Imam al-Albani rahimahullah hat ihn aber als authentisch eingestuft, aufgrund der anderen Überlieferungen, die einen ähnlichen Wortlaut haben. Wie dem auch sei, liebe Geschwister, der Inhalt ist authentisch. Warum? Weil er durch authentische Hadithe belegt wird. Erst einmal, dass Allah azza wa jal die Taten von Zerstrittenen nicht annimmt. Das ist in anderen Hadithen erwähnt. So sagte der Prophet sallallahu alaihi wasallam, dass die Taten der Diener montags und donnerstags emporgehoben werden. So sagt Allah azza wa jal, lass diese Taten erst einmal weg, und zwar bis diese Zerstrittenen sich wieder versöhnen. Dieser Hadith ist authentisch. Das heißt, dieser Aspekt gilt nicht nur für Schaban, er gilt für das ganze Jahr. Aber warum wird das jetzt im Schaban nochmal erwähnt? Ja, weil hier, also es kurz vor knapp ist, ja, 5 vor 12, jetzt muss die Handbremse gezogen werden, damit wir Ramadan empfangen mit reinem Herzen. Dieses Herz darf nicht vertrübt sein mit irgendwelchem Hass gegen die Muslime. Und deswegen, liebe Geschwister, müssen wir dafür sorgen, dass wir in diesen Tagen wieder die Beziehungen glätten. Mit jedem, mit dem du Streit hast, musst du die Beziehung glätten. Schick ihm ein Assalamu alaikum wa rahmatullah. Schick ihm, ich liebe dich für Allah. Oder schick ihm, ich wünsche dir einen gesegneten Ramadan. Oder irgendetwas. Und wenn er nicht antwortet oder er sagt dir, lass mich in Ruhe, dann hast du deinen Job erledigt. Das heißt nicht, dass du ihn nicht nochmal irgendwann mal ansprichst, du sollst nicht nerven. Ja? Also man soll jetzt nicht jeden Tag 5000 Mal ihm etwas schicken, sondern einfach nur sagen, hör mal zu, es tut mir leid und ich liebe dich für Allah Azzawajal, aber Sekunde mal, warum soll es mir leid tun? Er war doch schuld, das ist doch hier egal, beginne du. Ar-Rasul alayhi salatu wasalam sagte, sei gut zu demjenigen, der schlecht zu dir war.
Das bedeutet natürlich nicht, liebe Geschwister, dass jemand, der mich zusammenschlagen will, mein Geld klauen will, dass ich einfach immer gut zu ihm bin, in dem Sinne, dass ich den engen Kontakt suche. Sondern das bedeutet, liebe Geschwister, sollte es tatsächlich diese Gefahren geben, und man soll jetzt nicht übertreiben damit, dass man sagt, ja, da hat eine große Gefahr, obwohl es gar keine Gefahr ist, ja. Aber sollte es tatsächlich eine Gefahr geben, dann mindert man diesen Kontakt auf das Notwendige. Das Notwendige sind die Rechte eines Gläubigen, eines Muslims. Und das ist, ihn zu begrüßen, wenn er niest, dass man sagt, Yarhamukallah, wenn er Alhamdulillah gesagt hat, dass man ihn besucht, wenn er krank ist. Natürlich in Zeiten von Corona dann eben vielleicht eine WhatsApp-Nachricht schickt, dass man ihn begleitet, wie ich erwähnt habe, wenn er verstirbt, sollte es natürlich gehen. Das sind Rechte der Muslime, die bleiben immer, die vergehen nie. Und als Allerwichtigste ist, wie sieht es in deinem Herzen aus? Du darfst keinen Hass verspüren. Natürlich darfst du eine Art Ablehnung der schlechten Eigenschaften verspüren. Das heißt, wenn jemand lügt oder wenn jemand eine schlechte Eigenschaft hat, dann verabscheue ich diese Eigenschaft. Aber ich verabscheue ihn nicht als Ganzes, denn er hat Gutes und Schlechtes. Ich habe auch Gutes und Schlechtes. Du hast auch Gutes und Schlechtes. Wenn wir jeden abstempeln würden, weil er eine schlechte Eigenschaft hat, dann gute Nacht. Dann könnten wir ja mit keinem mehr Kontakt haben. Also gilt im Islam der Weg der Mitte. Das Gleichgewicht oder die Gerechtigkeit, das ist ein wichtiges Maxim im Islam. Also, liebe Geschwister, das ist der erste Aspekt, den wir hier erwähnen wollen. Reinige dein Herz vor Ankunft des Monats Ramadan, indem du die Beziehungen zu deinen Geschwistern verbesserst, natürlich insbesondere zu den Familienangehörigen an allererster Stelle, die Eltern und die Geschwister und die Verwandten, aber natürlich auch an alle anderen Muslime. Der nächste Aspekt, liebe Geschwister, den wir lernen bei dieser Vorbereitung, wenn wir diese Brise aufnehmen, nehmen wir mal ein Beispiel, ein Gleichnis. Wenn ein Händler eine Saison hat, ja, er weiß, nächsten Monat, nächste Woche ist eine Riesensaison und ich kann oder es gibt eine Messe oder irgendetwas, wo ich meine Produkte verkaufen kann, dann wird er sicherlich Vorbereitung anstellen. Er wird sich vorbereiten, damit er den maximalen Gewinn erzielt in dieser Saison. Und genauso müssen wir umgehen mit dem Monat Ramadan. So, wie macht das ein Händler? Der Händler macht sich Überlegungen, was will ich denn in dieser Saison, ja, auf diesem Markt oder in dieser Messe? Was will ich denn erreichen? Was sind meine Ziele? Welchen Gewinn will ich erzielen? Er stellt Überlegungen an, was will ich erreichen? Das, liebe Geschwister, ist die Niyyah. Das ist die Absicht. Dieser Entschluss kommt, wenn ich weiß, was ich überhaupt will. Was willst du von Ramadan? Was sind deine Ziele vom Ramadan? Viele gehen in den Ramadan rein. Ja, was will ich? Ja, ich will einfach nur tagsüber nicht essen und trinken und keinen Beischlaf haben. Das ist keine Niyyah. Das ist keine Niyyah. Das ist kein Ziel, was ich erreichen will, sondern das ist einfach nur, dass du dir vor Augen hältst, was du tun wirst. Aber darum geht es ja jetzt nicht. Es geht darum, was ich erreichen möchte. Der Händler, der sagt sich auch nicht nur, ich werde Äpfel verkaufen. Ne, das ist doch nicht das Ziel. Das ist das Mittel, um das Ziel zu erreichen. Er wird seine Birnen und Bananen verkaufen. Das ist doch nicht sein Ziel. Sein Ziel ist der Gewinn am Ende. Aber das Mittel, damit er zu diesem Ziel gelangt, ist, dass er Äpfel und Birnen oder Gemüse verkauft. Und so ist es bei dir. Dein Ziel ist es nicht, dass du tagsüber fastest. Das ist dein Mittel, um ein Ziel zu erreichen. Und deswegen darf man nicht einfach es dabei belassen, oh, ich beabsichtige nun, nichts mehr zu essen und nichts zu trinken und keinen Beischlaf zu haben. Für was beabsichtigst du das? Warum machst du das? Was für ein Ziel hast du dabei? Was willst du denn erreichen? Das muss uns jetzt schon klar werden. Warum muss es jetzt und vorher schon klar werden? Weil der Händler, wenn er sagt, ich möchte 1.000 Euro gewinnen,
dann wird er anders sich vorbereiten und mehr Ware besorgen, als wenn er sagt, ich will nur 100 Euro gewinnen, dann wird er weniger Ware besorgen. Das heißt, je nachdem, wie hoch die Latte ist, wie weit der Gewinn ist, wird auch deine Vorbereitung sein. Das heißt, wenn du ein großes Ziel erreichen möchtest im Ramadan, wirst du auch vorher dich vorbereiten dementsprechend. Ist dein Ziel aber gering, dann ist die Vorbereitung dementsprechend. Welche Ziele haben wir denn im Ramadan? Das erste Ziel, liebe Geschwister, beginnt schon zu Beginn des Ramadan, und zwar die Errettung vom Höllenfeuer. Dass du sagst, ich möchte mit diesem Fasten, mit dieser Unterlassung von Essen, Trinken und Beischlaf, möchte ich, dass Allah mich rettet vor dem Höllenfeuer. Und was heißt das denn, dass Allah mich rettet vor dem Höllenfeuer? Das bedeutet, er lenkt mich dann im Leben so, dass ich keine Sünden mache. Das bedeutet, er rettet dich vor dem Höllenfeuer. Das heißt, er wird dich recht leiten im Leben, sodass du wegkommst von den Sünden. Er wird dich von den Sünden schon retten, damit er dich Yawm al-Qiyamah von der Hölle rettet. Er wird dir die Sünde nicht mehr schmackhaft machen, sondern Shaitan will es dir schmackhaft machen, aber Allah Azzawajal wird es nicht zulassen. Das bedeutet, dass Allah Azzawajal dich errettet vor dem Höllenfeuer. Das beginnt schon im Diesseits. Es beginnt nicht erst im Jenseits. Das heißt, ja Allah, ich möchte Essen unterlassen und Trinken unterlassen und Beischlaf unterlassen tagsüber, damit du mich recht leitest. Und dementsprechend wirst du anders fasten. Wer diese Absicht nicht hat, der wird natürlich aufhören zu essen und trinken, aber er wird sich anschauen, was Haram ist. Er wird lästern und lügen. Warum? Ja, weil die Gewinnlatte ist nicht so hoch. Ein weiteres Ziel ist die Gottesfurcht, dass wir also Allah Azzawajal fürchten wollen. Und das sind mehrere Ziele, die wir inshallah ta'ala noch in anderen Vorträgen, Kurzvorträgen, bi'idhnillah, behandeln werden. Fazit, liebe Geschwister, wir brauchen eine Absicht. Diese Absicht, liebe Geschwister, ist wie ein Gerät, wie die Gelehrten sagen. Stell dir vor, du hast ein Gerät. Von der einen Seite legst du Papier ein und von der anderen Seite kommt Gold heraus oder Diamant oder ein Juwel, irgendetwas Wertvolles. Du legst Papier ein, wie im Drucker, und am Ende kommt was raus, kommt Gold raus. Das ist die Absicht. Normale Taten werden zu großartigen Lohn umgewandelt. Du isst nicht, das ist ja etwas, was jetzt nicht Großartiges ist. Ja, du trinkst nicht, das ist auch nichts Großartiges, aber der Lohn ist gewaltig. Wieso? Warum hast du diesen gewaltigen Lohn? Einzig durch die Absicht. Weil es kann ja sein, dass du die ganze Zeit eine Diät machst und weniger isst. Kriegst du den Lohn dafür? Kommt darauf an. Wenn du die Diät machst, indem du die Absicht hast, ja Allah, ich mache jetzt die Diät oder ich mache Sport oder ich gehe jetzt schlafen oder ich gehe jetzt arbeiten oder ich lerne an der Uni oder ich mache meinen Meisterbrief, egal was du an weltlichen Sachen machst, das lehrt uns Ramadan, egal was du an weltlichen Sachen machst, wenn du es mit der Absicht machst, ja Allah, ich will dadurch ein besserer Mensch werden, ich will dadurch dir näher kommen, kommt Gold heraus. Das heißt, du wirst dafür belohnt. Und deswegen sagte einer der Sahabe, ich erwarte den Lohn für das Schlafengehen, so wie ich den Lohn erwarte für das Beten. Möge Allah subhanahu wa ta'ala uns erlauben, diesen Ramadan unversehrt und mit Gesundheit und vollem Iman zu fasten und in der Nacht zu beten. Möge Allah azzawajal uns erlauben, diesen Ramadan zu erreichen bei bester Gesundheit. Möge Allah subhanahu wa ta'ala uns erlauben, in den Moscheen zu beten. Möge Allah subhanahu wa ta'ala die Pilger erlauben, die Kaaba zu umrunden. Und möge Allah subhanahu wa ta'ala den Menschen erlauben, den Friedensgruß auf den Propheten sallallahu alaihi wasallam vor seinem Grabe zu sagen. Möge Allah subhanahu wa ta'ala die Muslime alle wieder zurückbringen zu ihrem Herrn in Gottesfurcht. Möge Allah subhanahu wa ta'ala sie alle zu einer Reue führen. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Jazakumullahu khairan, liebe Geschwister. Ich liebe euch für Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.